Moin. Hier sind die zwei Ausgeschlafenen. Also Super ausgeschlafen. geht so ausgeschlafen, aber wir sind heute Morgen schön vom Sonnenaufgang geweckt worden. Wir sind nämlich auf einem richtig schönen Shelterplatz. Das hier ist unser Spot für die Nacht gewesen. Genau da, wo der Björn noch winkt. Wie ihr seht, das ist richtig, richtig schön. Sind wir direkt am Wasser. Und ich nehme euch jetzt einmal mit dahin. Heute ist ein bisschen windiger. Ja, gar nicht so einfach mit den Fahrradschuhen. Schaut euch das an. Und heute ist auch richtig schön sonnig, nachdem wir gestern Nacht noch echt Regen hatten. Wir haben gestern Abend auch gar nicht mehr so viel filmen können, weil wir Nachbarn hatten, mehrere, und die wollten wir natürlich nicht stören. Wir haben jetzt auf jeden Fall den ganzen Kram schon gepackt, haben gefrühstückt und für heute sieht das Wetter ein bisschen besser aus. Also zumindest, ja, besser. Na ja, gut. Es gibt zumindest keinen Regen, dafür gibt es heute Gegenwind. Der hat von gestern auf heute komplett die Richtung gewechselt. Also schauen wir mal, wie das so wird. Ja. Jetzt geht es erstmal von hier nach Esbjerg, um Vorräte aufzufüllen, Wasser zu holen, sowas alles. Zweites Frühstück. Na, was wird das? Ich stopfe mir jetzt Watte in die Ohren. Weil es zu laut ist, weil es kalt ist? Gegen die Lautstärke hilft das nicht, leider. Obwohl das jetzt gerade auch ganz angenehm wäre, weil der Wind echt laut ist. Nein, weil meine Ohren empfindlich sind. Und damit ich nicht die nächsten Tage irgendwie Schmerzen habe in den Ohren, kommt da jetzt so Watte rein. Die schützt zumindest davor, dass mir die Ohren nachher nicht wehtun. Wie auch gestern schon, führte uns der Weg entlang des Deichs. Aber die Aussicht wurde immer schöner. Es war eine Mischung aus kleinen dänischen Ferienhäusern, Wiesen voller Kühe, eine Menge Windräder und alles, was da so rumsteht. Ist es hier. Das hat sie vorhin schon mal gesungen, sie verarscht mich die ganze Zeit. Wir haben jetzt so die ersten 10 Kilometer drin, fahren jetzt gerade, wie schon vorhin erwähnt, nach Esbjerg, wo wir uns jetzt noch was zu essen besorgen wollen. Und was zu trinken. Und was zu trinken. Und ja, Gegenwind ist heute echt fies. Also man merkt, so gestern hatten wir so einen 25, waren wir ganz gut dabei, heute fahren wir eher 15. Ja. Aber das ist ja auch voll okay, es ist ja Urlaub. Fläche. In Deutschland wäre es sicherlich ein Parkplatz. Na egal. Sag mal, findet ihr auch diese Brücken hier einfach cool? Ich weiß nicht, woran es liegt, ob es die Form ist oder irgendwas. Warum gibt es bei uns sowas nicht? Schöne Radwege mit schönen Brücken, die unter Straßen herführen und man sich nicht mit Autofahrern über irgendwas rumstreiten muss. Oder so Bettelampeln. Ja, also ein Quatsch. Na, bist du jetzt zufrieden mit Essen? Jetzt gibt's ja endlich was. Das zweite Frühstück war auch echt unnötig, denn der Wind war ganz schön hart und wir waren echt schon wieder hungrig. Naja, wir, vor allem eine von uns. Nach der längeren Pause konnten wir jetzt endlich wieder weiterfahren und hatten genug Kraft, um endlich mal ein paar Kilometer abzureißen. So, nachdem wir jetzt in Esbjerg die Pause gemacht haben, sind wir jetzt, ich weiß nicht,
Nicht weit gekommen. Bisschen gefahren, 5 Kilometer weit gekommen und Jana hat sich entschieden, ihr ist zu warm in der Jacke. Aber zu kalt mit kurzem Trikot. Zu kalt mit Kurztrikot und jetzt kommt die nächste Variante. Ich weiß nicht, was sie davor hat, wir werden sehen. Der Gegenwind ist offenbar richtig mies heute. Man sieht das daran, dass die Kiter richtig Spaß haben. Falls man das durch die Kamera überhaupt sieht. Ich würde mich halt lieber gerne hier in diese Hängematten hängen, aber dafür ist keine Zeit, sagt die da. Na? Na? Es war ganz schön da gerade, oder? Zwischen den Wäldern und so. Ja. Bisschen rauf und runter, schön wellig. Runter. Aber super schöne Straße. Aber schön, ja. Und kaum Autos. Das macht Straßen ja immer am schönsten, ne? Ja. Ich habe wieder gemerkt, ich weiß nicht warum ich das immer habe, dass ich immer bei so Seitenwind immer denke, so scheiße, nächste Baumreihe kommt und gleich knallt wieder Wind rein, dann werde ich mal unsicher. Total bescheuert. Aber naja. Das ist nicht unser Naschi. Diese Naschi ist Chemie-Creme. Das ist kein Naschi. Und die Banane will ich auch nicht. Noch nicht jetzt. Naschi-Tüte. Ja. Ist gut jetzt. Ihr hört schon. Hangry-Nest lässt grüßen. Da musste ganz schnell Zucker in mich rein. Greifen Sie rein. Soll ich dir was im Mund stecken? Nein. So, nach all den Pausen ging es endlich weiter. Wir wurden schon von Greifvögeln beobachtet. Die dachten, wir machen schlau. Naja. Jedenfalls, tierische Begegnungen standen uns noch einige bevor. Aber seht selbst. Hallo, mein Freund. Hallo. Hallo? Hallo? Hey, darf ich dich anfassen? Nein, du magst das. Wie cool ihr seid. So, jetzt aber genug. Wir müssen ja jetzt endlich weiterkommen. Ja, Schweinchen. Also geht's der Katze gut. Sah so aus. Okay. Lag da so. Katze lag da so, Scheißerchen ist erledigt. Jetzt geht's weiter. Okay, kurze Erklärung. Wir hatten eine kurze Pause an einem Rastplatz gemacht und dort eine WhatsApp bekommen von unserer Katzenzetterin. Nur um das mal ganz kurz klarzustellen, warum plötzlich hier von Katzen gesprochen wird. Dadurch, dass sie so viel Platz lassen, haben sie auch nicht so Stress mit Wurzeln, die den Rest sich so krass aufheben. Na? Ja, Wie ist es? gut und anstrengend. Ach, es ist schwer. Alles anstrengend und warm. Es macht Spaß, wollte ich eigentlich sagen. Trotzdem. Okay. Wir waren jetzt gerade shoppen, oder besser Jani war shoppen und ich habe die Fahrräder bewacht und schon mal geguckt, wo wir heute Nacht übernachten. Und haben jetzt einen Stellplatz rausgesucht, wo wir gerade hinfahren. Der sah ganz schön aus, müssen wir mal gucken, ob der halt noch Platz hat. Alternativ haben wir uns überlegt, fahren wir noch einen weiter, weil wir haben zwar heute Gegenwind, aber das Wetter ist gut und morgen soll wieder ein bisschen regnen, also wäre es vielleicht ganz gut, heute ein bisschen mehr Strecke zu machen. Schauen wir mal. Auf unserem Weg zu unserem Shelterplatz fuhren wir durch die Dünenplantage Kergo. Die ist richtig schön.
Nachdem wir uns aber ein bisschen damit beschäftigt haben, was es hier so alles gibt in diesem Gebiet, haben wir auch Geschichten über Umweltverschmutzungen gefunden. In den 1950er, 60er und 70er Jahren wurde nämlich leider dieses Gebiet zur Ablagerung von Medizinabfällen genutzt, was einen ca. 1 Kilometer langen Strandabschnitt in diesem Gebiet unbrauchbar machte für lange, lange Zeit. Was wir heute während der Tour bemerkt haben, ist, dass je weiter wir Richtung Norden kommen, die Natur immer schöner wird. Und das macht mir sehr viel Lust auf die kommenden Tage. Aber jetzt waren wir erstmal am Ziel für heute angekommen.